Schnarchen ist mein einziger Endgegner. Ich meine, ich kann überall schlafen, egal wo ich will, egal wie, egal was. Gib mir ein bisschen halb anständiges grosses Bett, eine Bettdecke, ein Küssi. Aber wenn einer schnarchelt. Ich meine, ich glaube, ich schnarchle selber auch ab und zu. Aber falls jemand sollte schnarchen, vor allem jetzt gerade hier in der RS, bei so vielen Zimmern. Die allererste Frage, ich laufe ins Zimmer rein: "Hey Jungs, schnarchelt jemand von euch?" Einer sagt ja, es ist ein Wettrennen gegen ihn und gegen mich, wer zuerst einschläft. Gibt es nicht noch auf entspannt ein bisschen YouTube, ein bisschen Netflix, ein bisschen TikTok, ein bisschen so durchscrollen? Ist es entweder er oder ich? Schreibt mal in die Kommentare, könnt ihr, wenn jemand schnarchelt, schlafen? Ich meine, ich sage euch, es gibt mehrere Arten von Schnarchen. Es gibt so den Leislige, das ist gar kein Problem. Aber dann gibt es die, kennt ihr das Türmeme da? Gibt es den Schnarchen, wo: "Ah." Bro, what the? Und dann schaue ich links von mir im Bett. Mein Kollege oder Kamerad, besser gesagt, der einfach hat können einschlafen mit dieser Soundkulisse. Ich sage euch, bitte gebt mir Tipps, wie könnt ihr schlafen? Mein Kollege so am sagen, ja, du musst nicht auf das hören, du musst dich ablenken. Bro, ablenken, wenn ich so etwas höre. Ah, Bro, das wird, hä? Hallo?